Für diese Landwirt-Brille, ich sehe, du hast Scharne, fünf Hofladermarken und los. Hofladermarken? Weidemann, Schäfer, da muss ich glaube ich passen. Da bin ich ganz schlecht. Aber macht nichts. Mach. Ist es keine Marken? Der vertreibt es nicht? Stimmt, stimmt. Ja Weidemann, da wird es einen Fanplatz geben, oder? Auf den Nügel-Hollandwert da sein. Zwei, fünf, vier, drei, zwei, eins, drei. Boah, keine Ahnung. Weidemann. Schäfer, Merlo, Dietschi und Giant. Lassen wir gelten. Wer hat noch kein Landwirt-Brille? Du hast den Landwirt, du hast den Landwirt. Dein ist einbockt. Dein ist einbockt. Mein Gott, ich würde es gerne. Nehmt sie es trotzdem. Danke.